Was für ein Bild Was für ein Himmel Was für ein Sommer Was für ein Abend Jeder kennt all die kleinen, persönlichen Dinge Es liegt in unserer Familie, Bilder zu sammeln Mein Großvater machte das schon Richtig viele hatte er zu Hause Was auch immer es für einen Einzelnen ist, es ist besonders Der Sommerregen vor zwei Tagen Und der Sonnenaufgang am nächsten Morgen Achtet man auf diese Dinge Dann können sie einen kleinen Blick In das Leben eines Menschen geben Herrlich So kann es immer sein, ne? Er kannte zu fast jedem Bild eine Geschichte Jeder kennt diese kleinen, persönlichen Dinge Was sie verbindet, sind ihre Geschichten Geprägt, so wie die Flensburger Brauerei Durch das Land und die Menschen Hier am Meer Und die Menschen